Nach Tourabsage, Jennifer Lopez ist mit Tochter unterwegs Vor wenigen Tagen hat Jennifer Lopez, 54, überraschend ihre This is me Live-Tour abgesagt Seitdem verbringt die Sängerin viel Zeit mit ihrer Familie Auch am vergangenen Wochenende war Jenny wieder unterwegs, diesmal mit ihrer Tochter Emma, 16 Die beiden besuchten einen Flohmarkt in Los Angeles Dort schlenderten sie eine knappe Stunde zwischen den verschiedenen Ständen herum, berichtet Page Six Die zweifache Mama trug einen karierten Blazer über ihrem schwarzen Shirt und kombinierte dazu eine blaue Schlaghose und eine coole Fliegerbrille Emma ging es ganz lässig an in ihrem lockeren T-Shirt und Jeanshorts Sie wählte einen plüschigen Rucksack, ein B-Scarp und große Kopfhörer als ihre Accessoires Laut Augenzeugen soll Jennifer nicht gerade einen glücklichen Eindruck gemacht haben Ihre Mine war eher betrübt und nachdenklich Das könnte mit den verschiedenen Gerüchten zu tun haben, warum sie ihre große Sommertür auf einmal abgesagt hat Angeblich soll es zwischen ihr und Ehemann Ben Affleck, 51, heftig kriseln Schon seit mehreren Monaten wird den beiden nachgesagt, kurz vor der Scheidung zu stehen In ihrem Newsletter schrieb die Atlas-Schauspielerin als Erklärung nur mit kryptischen Worten, dass sie die Tour nicht abgesagt hätte, wenn es nicht absolut nötig gewesen wäre Trotz der fiesen Trennungsgerüchte beweisen Ben und Jenny immer wieder ihren Zusammenhalt Erst kürzlich legten sie einen gemeinsamen Auftritt bei der Feier zum Schulabschluss von Bens Tochter, Violet Affleck, 18, hin Wie eine anonyme Quelle gegenüber Pipo berichtete, sei es Jotlo äußerst wichtig gewesen, bei der Feier dabei zu sein Sie wollen die Kinder an erste Stelle setzen Die beiden waren immer schon sehr familienorientiert Die beiden waren immer auch sehr, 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 sehr viel Freigernie Die beiden waren immer schon sehr, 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 sehr überrascht Die beiden haben immer wieder gemìts horen, die beiden waren auch lustig gewesen, das war, mit der beiden waren immer glücklich gewesen, und es war aber so viele Schönen